Bub. Pfui! Lang mini Eier nöd a, die sind na nix so wit. Die han i det versteckt. Us dene schlüpfet bald mini Babys. Babys? Oh, wow! Ein Stegosaurus! Richtig. Und falls du blöd kommst, dann zack. Hui! Hui! Es geht das Gerücht um. Ihr zwei, ihr seid von der Ptera gerettet worden. Ptera ist die Königin von der Lüft. Sie ist ganz liebe, hat wolle im aufgewühlten Wasser go fischen und dann hat sie euch im Wasser entdeckt. Ihr habt um Hilfe gerufen. Oh, schaut dort! Der Grosse dort, wo gerade aus dem Busch zu laufen kommt. Das ist ein Diplodocus. Der wird bis zu 30 Meter lang. Ah, das ist der Freddy. Ja, du findest noch viele Inselbewohner. Schau, seht ihr da hinten? Sie, wo gerade die saftigen Blätter aus der Baumkrone mampft. Sie ist ein gemütlicher Brachiosaurus. Das ist die alte Helga. So, und ich hau's jetzt. Komme schon vom Zuschauen und Bärenhunger über. Bis später. Oh, ist er jetzt eingeschlafen? Excuse, Herr Krakakel, der macht keinen Wack. Er stupst ihn an mit dem Schwert. Okay. Und stups. Ah, schau es einisch. Bei meinen drei Horn bin ich, denk, wieder eingeschlafen. Entschuldigung. Ja, das kommt alle vom vielen. Ja, danke. Ja, so, ja, der Schatz. Jetzt kommt's mir wieder. Ja, früher hat's auf unserer Insel Piraten gehabt. Ein Haufen Piraten. Die sind mit ihren grossen Schiff da hergesegelt und haben sich in den Höhlen von der Totenkopfbucht versteckt. Ah, eine Totenkopfbucht. Ja, Totenkopfbucht. Hä? Ein Pilz mit einem grossen Zahnstocher in der Hand. Ah, sieh jetzt ruhig, oder ich pick's dich. Ui, hey, aufpassen! Piek's mich nicht, du böser Zwerg! Ich bin kein böser Zwerg. Ich bin das Piekste, ein Pilzmännchen. Und ihr habt da in ischem Reich nix verloren. Ihr kommt darum jetzt mit mir mit, hopp, Hä? Was? Wohin denn? in mein Dörfchen zum Guruk, meinen Grosschef. Der Guruk. Was für ein Chef? Jetzt, ouch! Hör auf, pieksen! So, da wär ich. Seht ihr da, am grossen Vier, da sitzt mein König. Und das um ihn herum, das ist ischers Volk. Das edle Volk von den Pilzmenschen. Wir wohnen hier im Wurzelwerk von diesen uralten Bäumen. Kommet näher, han keine Angst vor mir, em grossen Partykönig Guruk, em Oberhaupt voller Pilzmenschen. Willkommen in unserem Dorf.